Ich will spielen! Los! Einfach schneller! Sofort! Mann, mach wieder! Ich will an die Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn! Ich will spielen! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Aufstehen! Ach! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will Henry, ich will spielen! Schnelle Start! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Telefonat! Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los! Ja. Positiv! Ja. Es geht los! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der H-Knopf als Enterknopf ist